Willst du das mit dir miteinander tun? Ja. Was ist dein Hervor? So, wie so ne Blume. Sieht toll aus. Gern geschehen. Sagst du jetzt auch nein? Lass dir Puffe zeigen, dass dein Herz für Freude sie rast. Wenn der Tiefe tritt sein, sein Heißgeliebt sein wird. Lala, Lala, du bist Heißgeliebt, nur nicht ganz so Heißgeliebt, wie ich. Ja? Ja, schön, ist klar.